Weihnachten Alles ist weg. Tschüss! Merry Christmas! Apsapfer wie so ein russisches Mädchen. Tschüss! Ein Wunderschön. Die Familie. Apsapfer... Apsapfer. Apsapfer... Hi! So seid, habe ich gerade dich denn nicht seid. Wurdersön. Ja! Jiggy Poka! Heidi, Heidi Yes, I am So, jetzt sind wir wieder am Heu Und das hat die Freude Es gab vier Tage Sonne Und auch Die riechen so gut. Tschüss! Ich habe Füße geschnitten. Geist das auch, oder? Ja, ja. Ich habe alle Tiere, die nicht trainieren. Die riechen so gut. Glückwunsch! Tschüss! Neue Chi-Chi Baby! Ich bin ein einziger. Gott sei Dank, ich habe so viele. Ich habe schon 40 Chi-Chi-Las. Tschüss! Lila, Gita, nacht auf dich. Und da steu auf dich. Tschüss! Glückwunsch! Mika! Mika! Mika, mein Baby! Puh-puh-ho! Überraschung! Sonnenschein! Nachmittag in der Sonne! Happy birthday to me, happy birthday with So, so sieht es aus in der Schweiz. Und so eine Handmaschine ist gesplitten und so eine Handmaschine ist gesplitten. Hallo zum heutigen Winter. Schön! Wow! Was ist das? Was ist das? Was kommt jetzt hier hin? Was ist das? Was ist das? Anpassen! Geil! Was ist das? Geil! Was sind da drin? Oh, hier ist ein Auto gefahren. Mit Hund. Weisst du, was sie heissen? Franzi und Heidi. Was haben wir gesagt? Franzi? Franzi und Heidi. Und Heidi? Was ist das? Ja! Was ist das? Ja! Ja! Was ist das? Ja! Wir sehen uns heute in der Nacht. 1. 4! 5! 4! 5! 5! 5! Träule Sommer! Grüße zu Kraina! Meine Koppelstiefel! Wo ist Miezi? Hä? Wo ist Miezi? Ja. Alle gerne Miezi. Fünf Hunde und Katz. Jetzt sind ganz süße. Drei neue. Jetzt sind Babys gesehen. Jetzt sind sie fast schon groß. So schön gehört. So schön. So schön. So schön. So schön. Wieder ein neuer geheimen Ort in Schweden, wo ich wohne. Ganz in der Nähe etwa fünf Minuten von Boiron. Ich habe noch nie gesehen. Ich habe noch nie gesehen. Wunderschön. Und keine Leute. So schön. So schön. Neu gemalt. Das ist jetzt der letzte Sommer. In diesem Sommer. Neu gemalt. Und da. Das hübsche Kinderhaus. Galb. Alles neu gemalt. Sieht so super aus jetzt. Die zwei kleinen Häuschen. Wie neu. Neu gekauft. In der Trichelpader. Meine drei Schildkröte im Schildkröten. Extra vor dem Haus. Auch hinter dem Haus. Oh. Die hat knapp geschafft. Der hat geschlafen. Die vier. Sieppido. Sippido. Jag har väl den sötaste jeans. Med hjärtan. Där började. Och sen är bak de jättesöta med hjärtan. Och jag får inte gå upp. Så. Vi kommer från Skara. Det var marknad på staden idag. Så jag passar på att tog dem på med lite fina kläder. And then. Hey, im Sommer ist es so. Die sind so. Die sind so. Das ist das beste Äpfle- frågor. Der ist das beste Äpfle-rädchen. Die sind so. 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 Oh ja, hier sind die anderen, ich habe noch einen Hunger. Mika, Mika kann ganz hoch gucken. 1,80 Meter anlaufen, so süß. Wir sind die Viermannschancen, wir sind die Viermannschancen, wir sind die Viermannschancen. Wir sind die Viermannschancen, wir sind die Viermannschancen. Kann man eigentlich den Schwanz kürzen, denn es wird immer so dreckig. Ich bin jung. Ich bin jung. Ich bin ganz gut. Wofür. Leckerchen. Fussnägel. Oh! Ja, ich muss dich noch hinnehmen. Achtung, Vogel. Komm, Kollege. Was hat Ihr jetzt für ein Problem? Mika komm. Ja, gut, in die Richtung musst du rechnen, jawohl, jawohl, jawohl. Jetzt musst du aber die Leine noch loswerden. So, jetzt ist Mika, Mika, Sommerfrizzur. Tschüss. Komm nicht mehr rein. So süß, das ist mein Hund. Wie ist ein kleiner Bärchen? So süß, drei haben überlebt. Hallo, liebe Liebte. Ich denke, der andere Mama konnte Milch nehmen. Und ich habe drei oder dritte Stunde Milch bekommen. So, das ist unser vierter Geissbaby. Wir haben einen Kurs, erst drei und dann haben wir noch einen. Und so schön hier. Ganz eine dichtige Mama. Tschüss. Tschüss. Ich habe schon zwei. Schau, wie schön. Zwei grossi, relativ gross. Tschüss. So, jetzt ist Pelz. Jetzt haben wir auch Schnee. Jetzt haben wir ganz schöne Pelz da drin. Äh, Tschechi haben wir auch gesagt. Und ganz schöne Strümpel dazu. Ja. Sieht fast aus wie ein Film. Und der ist so schön ruhig. Hoi, Bocki. Und der liegt schön für die anderen. Ha? Mr. Bock. Tschüss. Und der ist so schön. Und der ist so schön. Und der ist so schön. Ich bin hier. Ich bin hier.